Es war einmal in einem wunderschönen Wald. Da lebt ein Hase namens Peter mit einer blauen Jacke. Entschuldigung! Und ohne Hosen. Hereinspaziert! Wir sind im Garten. Fühlt euch wie zu Hause. Warte, wolltest du mich nicht fressen? Zeig mir deine Zähne. Mach mal, mach mal. Das warst du! Wusste ich's doch. Wie geht's dir? Schön, dich zu sehen. Los, los! Wow, seht euch das an! Ich bin der Nacketeu. Oh ja, das nenne ich meine Party. Jetzt kann uns niemand mehr beim Feiern stören. Mick Racker kommt! Alle verstecken! Ich bin der Nacketeu. Bist du dich besagt bist. Oh ja, das ist der Nacketeu. Das war für den Nacketeu. Aber der Nacketeu ist in der Nacketeu. Bist du dich besagt, aber... Was ist der Nacketeu? Das ist nur der Anfang. Felix, blinzeln. Blinzeln! Scheinwerfer. Das ist nur der Anfang.